Turnhalle Mitholz, 7. gestern Abend. Ursula Künzi ist Bäuerin und direkte Nachbarin vom Munitionsbunker. Das Ergebnis der neuesten Risikoanalyse der Armee liegt ihr seit Wochen auf dem Magen. Die Ungewissheit ist halt sehr schwierig, damit umzugehen. Man will die Zukunft planen. Das Leben hat nichts geändert für uns. Wir sind hier wohl, passiert ist auch nichts in diesem Sinn noch. Aber es kommt halt darauf an, was für Massnahmen auf uns zukommen. 8 Behördenvertreter sind bis fast hinterst ins Kandertal gereist. Als erstes macht der Gemeindepräsident klar, was das Tal von ihnen erwartet. Als Gemeinde fordern wir eine rasche Senkung der Risiken. Langfristig erwarten wir die vollständige Räumung. 70 Jahre leben die Mitholzer schon neben der gefährlichen Munition. Das Publikum ist skeptisch. Wie realistisch ist es überhaupt, das mal auf Null zu gehen? Bringt man das überhaupt raus? Und jedes Mal nur 50 Kilo transportieren auf die Thun runter. Dann weiss ich, das überlebt niemand, bis das geräumt ist. Die Fragen, die ihr ganz zu Recht stellen, das sind die wir eben abklären müssen, um wirklich zu sagen, ist es jetzt überhaupt möglich? Und was würde das bedingen? Eben, wenn man es nicht wegnehmen kann, dann müsste man ja irgendwie das Zeug vor Ort sprengen. Kann man das machen? Was würde das bedeuten? Was würde das für Mitholz bedeuten? Menschen, Tiere müssen wir evakuieren. Eine schwierige Vorstellung für die Bewohner. Für mich stellt sich auch noch die Frage, wir haben hier noch Gewerbebetriebe, vor allem Landwirtschaft. Hier geht er mit denen. Habt ihr das auch schon in eure Überlegungen einbezogen? 100 Meter über den verbliebenen 3500 Tonnen Munition in der Flue liegt die Vorweide der Familie Künzi. Hier auf der Flue hat der Grossvater die Explosion überlebt. 2 Familienangehörige im Tal sind ums Leben gekommen. Die Flue hat für die Familie aber nicht nur eine symbolische Bedeutung. Das ist einfach sehr existenziell für uns. Das ist ganz klar ein Hauptgrundstück, das wir brauchen, um zu überleben. Hier machen wir jetzt mehr Futter für unseren Betrieb, für den Winter, für die Tiere. Und, ja, es ist ja von der Parzelle her, ist die grösste Parzelle, die wir haben. Der Hof von Künzis liegt direkt unter der Flue. Ein Steinwurf weg vom ehemaligen Bunker. 2003 hat die Bauernfamilie in einen Neubau investiert. Für 80 bis 90 Kühe. Und plötzlich ist die Zukunft der Familie völlig offen. Die grosse Frage ist einfach, ob sie es räumen oder nicht. Das wird dann dementsprechend Konsequenzen haben für alle Bewohner und auch für uns als Familie hier mit dem Betrieb. Ja, und man hat 3 Kinder. Wir hoffen, dass die auch Freude am Bauern werden haben und ja, dass ein Betrieb eine Zukunft hat. Und deswegen ist es halt schon sehr maßgebend, was für Massnahmen getroffen werden. Massnahmen, Lösungsansätze, Szenarien. Genau das haben die Behörden auf dem Podium gestern Abend aber noch nicht präsentieren. Ich wage mit auf den Test und sage, unser Ziel schlussendlich ist auch die Räumung. Wie macht man das? Muss man evakuieren? Heisst das, man muss die Straße umleiten? Heisst das, es passiert etwas mit der Bahn? Und all die Fragen, und was ist mit der Landwirtschaft und so weiter, das sind ganz, ganz wichtige Fragen, die wir müssen beantworten können. Entscheidend ist der Zustand der Munition. Bis jetzt hat die Armee erst eine Handvoll Geschosse untersuchen. Das hat damit zu tun, dass die Munition sehr alt ist und wir heute keine Spezialisten mehr haben, die das Gewissen haben von dieser Munition. Das muss man zuerst wieder überarbeiten. Und das ist ein ganz fundamentales Element, um zu entscheiden, kann man die Munition rausnehmen oder was passiert, wenn man es jetzt zum Beispiel drinnen lassen würde. Nach 2,5 Stunden Fragen und vagen Antworten ist Schluss. Man ist nach wie vor aufgewühlt, weil man merkt, die Leute sind bemüht, Lösungen zu finden, aber man merkt auch, dass sie noch keine Lösungen präsentieren können. Und die Unsicherheit, die wir halt haben, die ist nach wie vor vorhanden. Mitte 2020 will das VBS der Bevölkerung verschiedene Lösungsvorschläge präsentieren.